Moin zu einer neuen Runde State of Survival mit eurem Lieblingsaffen. Heute geht es um Heldengeneration 14 oder auch genannt Grenzenlose Helden 2 bzw. Limitless Heroes 2. Da haben wir Wolfie als Infanterieheld, Jeb als Jägerheld und Trish als Fahrerheldin. Zunächst einmal hat sich die benötigte Menge an Tränken und Kapseln nicht geändert, sodass ihr für das blaue Gehirn immer noch die gleiche Menge braucht als auch für die lila. Für die blauen braucht ihr 1200 Tränke, 80 Kapseln und für das lila Gehirn braucht ihr 3480 Tränke und 522 Kapseln pro Held, um sie maxen zu können. Ihr könnt die gleichen Tränke für Limitless 2 oder Generation 14 verwenden, wie ihr sie auch für Generation 13 verwendet habt. Das ist schon mal gut, denn eure Tränke sind damit nicht verschwendet. Und wir haben nicht noch mehr im Rucksack, was wir nicht verwenden können. Die neuen Stats, die die Helden mitbringen, sind bei 2158%. Aber das ist bei Limitless Hero ein netter Nebeneffekt, aber die Skills sind bei dieser Generation viel wichtiger. Die Generation 14 ist stark auf Entwaffnungsskills ausgelegt. Fokussiert und nicht auf die Kombo-Funktionalitäten, die Generation 13 oder aka Limitless 1 so mitgebracht hat. Fangen wir mal mit Wolfies Skills an. Der erste Skill von Wolfie ist, wenn verbündete Infanterie Schaden nehmen, setzt Wolfie Ground Slam ein, was wir auch gerade in diesem kurzen Videoclip sehen, und setzt das gegen den Angreifer ein mit einer Chance von 20%, ihn zu entwaffnen und ihn für eine Runde 15% mehr Schaden zufügen zu können. Das ist schon mal sehr stark. Entwaffnungsskill haben wir bei dem ersten Teil. Die zweite Fähigkeit, die greift ähnlich ein. Und das ist so super wichtig bei dieser Generation, ist im Entwaffnungsskills. Hier sehen wir auch nochmal dieser Ground Slam, wie der funktioniert im Explorer-Modus. Der zweite Skill greift alle 7 Runden mit einer speziellen Säure an, die die Verteidigung aller Feinde 2 Runden lang um 55% reduziert, was ziemlich ordentlich ist. Wenn ein Feind bereits entwaffnet ist, wird seine Verteidigung um weitere 10% reduziert. Wie gesagt, der erste Skill entwaffnet sich schon. Und dementsprechend in Kombination mit dem zweiten Skill ist das alle 7 Runden sehr intensiv und sehr stark. Die dritte Fertigkeit ist, verwendet Bio-Ausrüstung, um Truppen zu stärken. Verbündete Infanterie erleiden 13% weniger Schaden, die Entwaffnungschance wird um 5% erhöht. Damit hat man natürlich in allen 3 aufbauende Skills. Man entwaffnet immer wieder und wenn man schon entwaffnet hat, dann sorgt man noch zusätzlich dafür, dass der Schaden, den man selbst wahrnimmt, geringer wird und gleichzeitig deutlich mehr beim Gegner an Schaden möglich ist. Kommen wir nun zu Jeb, dem Jägerhelden mit seinen Drohnen. Jeb verursacht mit seiner ersten Fähigkeit alle 5 Runden einen AP-Schuss mit 132% Schaden, der die erste Reihe durchdringt und die zweite Reihe trifft. Dieser Schaden wird gegen Infanterie um 200% und gegen Reiter bzw. Fahrer um 50% erhöht. Das ist ein super aggressives Skillset, denn im Endeffekt er trifft die erste und zweite Reihe und die erste Reihe trifft wirklich super hart mit eben 200% on top. Die zweite Fähigkeit ist die Todesdrohe, die wir gerade sehen. Da prüft die Kampffähigkeit der Gegner und deckt die Schwächen auf. Jede Runde besteht eine 20%ige Chance, dass Feinde 3,6% mehr Schaden erleiden und das Ganze geht dann bis zu 20% mehr Schaden hoch. Das ist die zweite Fähigkeit, also Stack-Effekt auf bis zu 6 Runden. Und das ist eben die Todesdrohe. Und die dritte Fähigkeit ist, wenn die Schwächen des Gegners von der Todesdrohung aufgedeckt werden, verursachen verbündete Jäger 20% mehr Schaden und ignorieren 5% Verteidigung. Bei Trish ist es so, dass sie als Fahrerheldin auch sehr krasse Skills hat. Ist nicht die stärkste von den dreien, aber auch sie bietet einiges an. Das erste Skillset ist, rüstet verbündete Infanterien mit Medpacks aus. Jedes Mal, wenn eine Infanterie Schaden erleidet, verwenden sie das Medpack, um sie zu heilen. Wenn eine Infanterie Schaden erleidet, hat sie eine 30%ige Chance, 30% weniger Schaden zu erleiden. Bedeutet, Infanterie bekommt Schaden, 30% Chance, 30% von dem Schaden abzuwenden. Ihre zweite Fähigkeit ist, dass sie flüssigen Stickstoff versprüht auf dem Schlachtfeld und alle 7 Runden einen Schaden von 460% an Gegnern verursacht und sie für eine Runde entwaffnet. Erinnert ihr euch an den Skill von Wolfie, ist das eine sehr starke Kombination. Und eben, wenn der bereits entwaffnet ist, erleidet er 40% Schaden on top. Sehr starker Skill wiederum. Und die dritte Fähigkeit von ihr ist, sie injiziert verbündeten Jägern Beruhigungsmittel, um ihren Angriff um 36% und den verursachten Schaden um 5% zu erhöhen. Sehr strange Beschreibung des Skills. So steht es aber drin, so wird es erklärt. Warum mein Beruhigungsmittel den Angriff erhöht, ist mir noch nicht klar.
Erste Empfehlung, basierend auf dem Skillset, würde ich sagen, geht auf Wolfie und Jab mit eurer Konzentration. Aber das ist eine Empfehlung vor der Veröffentlichung auf den Live-Servern. Also wir werden ganz detailliert testen und euch dann eine wirkliche Empfehlung auch bei den einzelnen Skills geben. Ich hoffe, ich konnte euch damit helfen.